Liebe Schwestern und Brüder, die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe. Kehrt um und glaubt an das Evangelium. Diese Worte markieren den Anfang des öffentlichen Auftretens Jesu. Er ruft sie uns heute im Evangelium zu, am Beginn der 40 Tage dauernden vorösterlichen Bußzeit. Lassen wir uns auf seine Verheißung ein, dass mit ihm das Reich Gottes angebrochen ist. Entdecken wir in diesen Tagen und Wochen, dass Gottes Reich überall dort ganz nahe ist, wo Menschen sich auf den Weg des Suchens, des Liebens und des Helfens machen. Lasst uns beten. Du Gott des Friedens, der Barmherzigkeit und der Liebe, du schenkst uns aufs Neue die 40 Tage der vorösterlichen Bußzeit als eine Zeit der Umkehr und Besinnung auf das Richtige und Gute in unserem Leben. Wir bitten dich, öffne unsere Ohren und unsere Herzen, dass wir auch die Botschaft deines Sohnes hören und ihm so nachfolgen können. Ihm, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Herr ist und Leben schafft, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Genesis. Gott sprach zu Noach und seinen Söhnen, die bei ihm waren: Ich bin es. Siehe, ich richte meinen Bund auf mit euch und mit euren Nachkommen nach euch und mit allen Lebewesen bei euch, mit den Vögeln, dem Vieh und allen Wildtieren der Erde bei euch, mit allen, die aus der Arche gekommen sind, mit allen Wildtieren der Erde überhaupt. Ich richte meinen Bund mit euch auf. Nie wieder sollen alle Wesen aus Fleisch vom Wasser der Flut ausgerottet werden. Nie wieder soll eine Flut kommen und die Erde verderben. Und Gott sprach: Das ist das Zeichen des Bundes, den ich stifte zwischen mir und euch
und den lebendigen Wesen bei euch für alle kommenden Generationen. Meinen Bogen setze ich in die Wolken. Er soll das Zeichen des Bundes werden zwischen mir und der Erde. Balle ich die Wolken über der Erde zusammen und erscheint der Bogen in den Wolken, dann gedenke ich des Bundes, der besteht zwischen mir und euch und allen Lebewesen, allen Wesen aus Fleisch. Und das Wasser wird nie wieder zur Flut werden, die alle Wesen aus Fleisch verdirbt. Wort des lebendigen Gottes. Amen. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Petrus. Schwestern und Brüder, Christus ist der Sünden wegen ein einziges Mal gestorben, ein Gerechter für Ungerechte, damit er euch zu Gott hinführe, nachdem er dem Fleisch nach zwar getötet, aber dem Geist nach lebendig gemacht wurde. In ihm ist er auch zu den Geistern gegangen, die im Gefängnis waren, und hat ihnen gepredigt. Diese waren einst ungehorsam, als Gott in den Tagen Noachs geduldig wartete, während die Arche gebaut wurde. In ihr wurden nur wenige, nämlich 8 Menschen, durch das Wasser gerettet. Dem entspricht die Taufe, die jetzt euch rettet. Sie dient nicht dazu, den Körper von Schmutz zu reinigen, sondern sie ist eine Bitte an Gott, um ein reines Gewissen aufgrund der Auferstehung Jesu Christi, der in den Himmel gegangen ist. Dort ist er zu Rechten Gottes, und Engel, Gewalten und Mächte sind ihm unterworfen. Wort des lebendigen Gottes. Amen. Nicht nur von Brot lebt der Mensch, sondern von jedem Wort aus Gottes Mund. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. In jener Zeit trieb der Geist Jesus in die Wüste. Jesus blieb 40 Tage in der Wüste und wurde vom Satan in Versuchung geführt. Er lebte bei den wilden Tieren und die Engel dienten ihm. Nachdem Johannes ausgeliefert worden war, ging Jesus nach Galiläa. Er verkündete das Evangelium Gottes und sprach: Die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe. Kehrt um und glaubt an das Evangelium.
Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, haben Sie schon einmal eine Nacht mit wilden Tieren verbracht? Sie schmunzeln, aber dazu muss man nicht in die Wüste gehen. Das geht sogar zu Hause. Wilde Gedanken und Gefühle lassen einen nicht schlafen. Zorn oder Angst jagen einen von einer Seite auf die andere. Eine Nacht mit wilden Tieren. Nicht eine Nacht, sondern 40 Tage und 40 Nächte verbringt Jesus mit wilden Tieren. So haben wir eben im Evangelium gehört. 40 Tage in der Einsamkeit mit wilden Gedanken, wilden Gefühlen. 40 Nächte voller Albträumen, Dämonen und Teufel. 40 Tage lang eine Versuchung nach der anderen. Ein ständiger Kampf mit dem Teufel, mit Gott und mit sich selbst. Bedroht von wilden Tieren, aber daneben auch von Engeln gestärkt. Das war sicherlich nicht leicht. Was das für Versuchungen jedoch waren, davon erzählt der Evangelist Markus nichts. Aber er sagt, Jesus tut das nicht freiwillig. Er geht in die Wüste, weil der Geist Gottes ihn treibt. Jesus merkt, dass er den Versuchungen nicht ausweichen kann, weil er sich selbst nicht ausweichen kann. Und er bringt den Mut auf, sich ihnen zu stellen. 40 Tage, 40 Nächte. Mit den wilden Tieren und mit den Engeln und mit sich selbst. Liebe Schwestern und Brüder, kennen Sie auch solche Versuchungen? Diese Resignation, aus mir wird er doch nichts, das schaffe ich nie. Die Angst vor den Konsequenzen, wer weiß schon, wie das alles endet. Die Flucht vor der Verantwortung, ich will doch nur mein Leben leben. Die Versuchung, es allen recht machen zu wollen. Die Versuchung von Macht, von Einfluss, von Ansehen. Es ist nicht leicht, sich seinen eigenen Versuchungen zu stellen. Die Angst, die Resignation, die Sachzwänge greifen an wie wilde Tiere, lassen nicht zur Ruhe kommen. Jesus verbringt 40 Tage lang mit solchen Ungeheuern. 40 Nächte lang sieht er ihnen ins Auge, streitet mit ihnen.
ringt mit ihnen. Und die Engel dienen ihm. Jesus ist nicht allein. Er erhält Unterstützung. Am Ende der 40 Tage, so scheint es, hat er die wilden Tiere gezähmt. Sie bedrohen ihn nicht mehr. Er kann in Frieden mit ihnen leben. Und er weiß, was seine Aufgabe ist. Liebe Schwestern und Brüder, diese 40 Tage der vorösterlichen Bußzeit, der Fastenzeit, laden uns ein, dass auch wir uns den wilden Tieren in uns und die auf uns zukommen stellen. Wir dürfen fest daran vertrauen, auch wir sind nicht allein. Die Engel Gottes sind bei uns. Und er selbst, Jesus Christus, der diese Erfahrung kennt, er ist bei uns und streitet mit und für uns mit diesen wilden Tieren. Verlassen wir uns auf ihn. Amen. Ja, liebe Schwestern und Brüder, verlassen wir uns auf ihn. Er ist an unserer Seite. Jesus Christus, der Sohn Gottes, der uns den Geist als Beistand verheißen und gesandt hat. Bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am 3. Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Mitten in den Sorgen und Nöten unseres Alltags dürfen wir der Gegenwart Gottes gewiss sein und ihm ans Herz legen, was uns bewegt. So beten wir für alle, die Gewalt und Tod, Terror und Krieg ausgeliefert sind, Flucht auf sich nehmen und voller Angst dem Morgen entgegensehen. Wir bitten dich. So beten wir für alle, die sich Auszeiten gönnen, Orientierung suchen, ihre Lebenspraxis hinterfragen, Sehnsucht spüren und irgendwie neu anfangen wollen. So beten wir für alle, die mitten in den Herausforderungen, Aufgaben und Problemen unserer Zeit Mut machen, Hilfe anbieten und ihren Glauben überzeugend in Wort und Tat leben. So beten wir für alle, die vor uns liegenden 40 Tage als Chance annehmen, der Liebe vielfältige Gestalt schenken und mit anderen teilen wollen. So beten wir für unsere lieben Verstorbenen, denen nach ihrem irdischen Leben nun die Fülle des Gottesreiches zuteil geworden ist. So beten wir in einem Augenblick der Stille, auch in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens.
Wir bitten dich. Gott, dein Sohn Jesus Christus hat dein Reich verkündet und den Menschen erzählt, dass es nicht irgendwann oder vielleicht einmal kommen könnte, sondern dass es mit ihm schon angebrochen und Wirklichkeit geworden ist. Lass uns treue und zuverlässige Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter an diesem Reich sein, an allen Tagen unseres Lebens und bis hinein in deine Ewigkeit. für diese heilige Feier am Beginn der vorösterlichen Bußzeit 2021 Brot und Wein bereitet und bitten dich, lass uns im Leib deines Sohnes Kraft für unseren Alltag und für unseren Weg finden. Gib diesen Gaben deinen Geist, das werden kann, worauf wir bauen und woran wir glauben. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unseren Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Vater im Himmel zu danken und dein Erbarmen zu preisen. Denn jedes Jahr schenkst du deinen Gläubigen die Gnade, das Osterfest in der Freude des Heiligen Geistes zu erwarten. Du mahnst uns in dieser Zeit der Buße zum Gebet und zum Werden der Liebe. Du rufst uns zur Feier der Geheimnisse, die in uns die Gnade der Kindschaft erneuern. So führst du uns mit geläutertem Herzen zur österlichen Freude und zur Fülle des Lebens um unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn rühmen wir deine Größe und vereinen uns mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit.
Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeit versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns ehren, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann, er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens, deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Dienern, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinden und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Erika Liegel und ihrer Familie an den verstorbenen Ehemann, Vater und Opa Georg Liegel. Mit Therese Sachen an die verstorbene Therese Heinrich. Mit der Familie Franz Huber an den verstorbenen Michael Huber. Mit Anneliese Wurm an ihre verstorbenen Cousins. Mit Christine Hummer an ihre verstorbenen Cousins und verstorbenen Cousinen. Mit Maria Liegel an ihren verstorbenen Ehemann Heinrich Liegel, sowie schließlich mit Theresia Witz an die beiderseitig verstorbenen Eltern und beiderseitig verstorbenen Geschwister. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren
unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, o allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe. Kehrt um und glaubt an das Evangelium. Mit Jesus Christus hat dieses Reich Gottes angefangen. Ist es angebrochen, ist es Wirklichkeit geworden. Für uns und für unsere Welt. Wir sind berufen, an diesem Reich mitzuarbeiten. Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter an diesem Reich zu sein und immer mehr zu werden. Mit Gottes Hilfe, mit Gottes Kraft. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Nicht nur vom Brot lebt der Mensch, sondern von jedem Wort, das aus Gottes Mund kommt. Und Jesus Christus, der mitten unter uns ist Gottes Mensch gewordenes Wort. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Du Gott des Lebens, mit deinem Sohn und seinem Beispiel wollen wir unseren Lebensweg gehen und wieder eine neue Woche beginnen. Wir danken dir für das Beispiel deines Sohnes und seine Hinweise auf den Ort, da wir dich finden können. Wir bitten dich, lass uns bewahren und erneuern, was durch ihn in uns lebt. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ich lade ganz herzlich ein zum Mitbeten der Kreuzwege am Sonntag um 13.30 Uhr in Irlach, um 17 Uhr hier in Reppelstein und um 19 Uhr in Bieberbach. Ich lade auch ganz herzlich ein, am Dienstag um 19 Uhr hier in unserer Pfarrkirche in Reppelstein zum gemeinsamen Gebet des Hausgottesdienstes in der vorösterreichischen Bußzeit. Es würde mich freuen, wenn wir viele wären, eine große Gebetsgemeinschaft sein können. Liebe Schwestern und Brüder, gehen wir in eine neue Woche, gehen wir wieder zu unseren wilden Tieren, gehen wir in dem Bewusstsein, Gott selbst ist mit seinen Engeln an unserer Seite und er, Jesus Christus, begleitet uns, denn er kennt unsere Sorgen, unsere Nöte, unsere Anliegen. Er selbst hat es auch mit den wilden Tieren aufgenommen. Der Herr ist mit euch. Gott hat seinen Sohn in die Welt gesandt, damit er von seiner Sehnsucht kündet und Zeichen des Heiles setzt. Jesus Christus, sein Sohn, hat all dies getan und den Anfang für eine Gemeinde gesetzt, die ihn in ihrer Mitte weiß und die nun miteinander das Gedächtnis seines Todes und seiner Auferstehung begangen hat. In der Kraft des Heiligen Geistes haben die Jünger dies verstanden und weitergegeben. In der Kraft dieses Geistes können auch wir heute Zeichen des Heiles erkennen und setzen. Der dreifaltige Gott erfüllt euch und schenkt euch Liebe von seiner Liebe, Heil von seinem Heil, seinen Segen, den Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, gestärkt vom Segen Gottes, eure Mitmenschen an diesem Segen teilhaben zu